Hallo! Der schwarze Schwan. Der schwarze Schwan ist ein Vogel mit schwarzen Fähnen und mit einem glänzenden roten Schnappel. Der männliche schwarze Schwan ist auch ein Kopf genannt und der weibliche Schwan ist ein Schwänen genannt. Die Schwanenküken sind Schwänlein genannt und sie haben grauliche braune Feder. Der schwarze Schwan lebte im Südwesten und im Osten von Australien und in den salzigen Seen, Sümpfen und Flüssen. Der schwarze Schwan ist auch ein sehr populär künstlicher Wasservogel im Osten von Europa, besonders in England. Der schwarze Schwan frisst am meisten aquatische Pflanzen. Der schwarze Schwan hat auch den längsten Hals von allen Schwanenarten und er hat eine S-Form. Der schwarze Schwan kann fliegen und er kann schwimmen. Er kann also flöten, besonders wenn während der Zucht oder des Nistens gestört wird. Tschüss! Schwan habe ich diese ersten Geschwistern aufgefłoreen. Untertitelung des ZDF, 2020